So, fangen wir wieder mit Lektion 7. Das wünscht ihr mir, ich mir. So, Wünsche schreiben Sie Sätze. Ay, Übungen pala to. Warte. Okay. So, hier. Das wünsche ich mir. Hören Sie Peters Lied. Wie finden Sie es? Ist es langsam, slow, traurig, ist sad, fast, good, happy, light, beautiful, or nice, or boring. Okay, so hören wir das. 42. Aufgabe 7a. Früher konnte viel passieren, aber wenig war möglich. Früher war vieles leichter, früher war ich nie allein. Früher war die Suppe lecker und du beim Essen fröhlich. Aber jeden Tag die gleiche Suppe, musste das denn sein? Und ich wünsch mir ein Haus mit Garten, nicht zu groß und nicht zu klein. Und ich wünsch mir ein neues Leben, nur für mich, doch nie allein. Heute fehlt mir deine Suppe, sie schmeckt ja doch sehr gut. Heute fehlen mir manchmal Freunde, aber etwas macht mir Mut. Heute winkt mir ein neues Land, ich lache und winke zurück. Es sagt zu mir, herzlich willkommen. Ich wünsche dir viel Glück. Und ich wünsch mir ein Haus mit Garten, nicht zu groß und nicht zu klein. Und ich wünsch mir ein neues Leben, nur für mich, doch nie allein. Und ich wünsch mir dich an meiner Seite. Und ich wünsch mir frei zu sein. Ich wünsch mir wirklich frei zu sein. Ich wünsch mir, dass niemand anders über mein Glück bestimmt. Ich wünsch mir, dass meine Träume meine Zukunft sind. Ich will die Sprache hier verstehen, am besten noch heute. Und morgen versteh ich die Leute. Und ich wünsch mir ein Haus mit Garten, nicht zu groß und nicht zu klein. Und ich wünsch mir ein neues Leben, nur für mich, doch nie allein. Und ich wünsch mir dich an meiner Seite. Und ich wünsch mir frei zu sein. Ich wünsch mir wirklich frei zu sein. Okay, wie ist das Lied von Peters? Wie findet ihr das? Sehr gut. Manchmal es ist schnell, denn langsam ist fröhlich. Ist sehr gut. I like it. Ich liebe dich. Nakikinig din kasi ako ng Frau, ng mga live ng Deutsch
bago matulog. Ay, nagustuhan ko yung sakay niya. Pero sa akin, ich liebe es, not ich. Ayaw nga, ich liebe es. I love it. Okay. I love it. Und du, Kayla, findest du es schön oder langweilig? Ah, song. Ano, Frau, yung song? Tawag. Das Lied. Lied is the Ay po. Die, Ah. das Lied ist sehr lively. Sehr. lively daw, Frau. Lively, tama ba? Frau, ano yung lively sa German? Wala sa selection yung lively. Ay, Fröhlich is happy. freulich. Fröhlich. Das Lied ist sehr freulich. Das müssen wir nicht machen. Okay. So, aber hören Sie noch einmal und sprechen Sie über diese Fragen. Das müssen wir nicht mehr hören. Wir können hier schon lesen. So, ich glaube, Buchstabe B or Buchstabe C, Frau? C. para dito, answer natin. Ich wünsche mir dich an meiner Seite. Dito, I wish. Ich wünsche mir frei zu sein. Frei. Right. Dann, ich glaube, hier ist ich will die Sprache. Ich will Sprache hier bestehen. Habt ihr gehört von hier? Weil es Führer war ich nie allein. Tama ba yun? Hören wir pakinggan lang natin yung first. Aufgabe 7a. Früher konnte viel passieren, aber wenig war möglich. Früher war vieles leichter, früher war ich nie allein. Früher Bitte? war... Ja, Moment. Hier, bitte. Danke. Okay. So here is früher War ich. war ich nie allein. Dann letzte ist hier. Heute. Ruhe is early. Earlier. Early. Parang ganon. Earlier. Okay. So die Frage hier, was sagt Peter in seinem Lied über früher? What did Peter say? Amen. Ano ba yung translation niyan? Children. As Peter said in his song Song. earlier about the past. Yung first Frau, yung früher konnte wir passieren. Many earlier.
jobbat, wenn ich war möglich. So, früher konnte viel passieren. Früher war vieles leichter. Früher war die Suppe lecker und gut. Okay. Und daher, was sagt ihr über heute? What does it say about today? Second, ano naman siya? Heute wird mir deine Suppe sie schmeckt nach dir. Basta yung nasa second. Heute fehlen mir manchmal Freunde. So today I miss sometimes. I sometimes Friends. Sometimes I miss friends. Parang ganun. Oh, But Pita. What? Ano kay Martha? Bas Peter wants what Peter wants. Sa taas. Ich wünsche, wünscht, tama ba yun? Ayun. Yung bill, Hindi siya minor sighted, price sign. Price. Meron siyang free time. Tama yun? was will so will die Sprache Okay. hier verstehen. I want He wants to learn, understand. wants to understand Understand. the language. Okay, welche Wünsche haben Sie? Sprechen Sie und machen Sie eine Blume im Kurs, aber das müssen wir nicht. Aber was wünscht ihr? Was wünschst du, Kayla? Pili ka, A o B? Hindi na eh. Your own wish lang. Was wünschst du? So, What do you wish? mir Ay po. ein neues Auto zum Beispiel. Ich wünsche gro ich wünsche ich größer 5 inches. Was? Was Ah. I wish I was 5 inches taller. Maliit ka lang ba, baby girl? Kinulang ba tayo sa height? Opo, 5 lang po. Ich wünsche mir größer. Tama po ba yun? Ich wünsche mir größer 5 inch. Okay. Und du, Frau Gemma? Mein Wunsch ist, dass in Deutschland dass ich fliege. Like in nächste Jahre in Deutschland. So, ich wünsche mir nächstes Jahr nach Deutschland. In Deutschland. Tama ba? Nach Deutschland. Teka lang. Nächste
in Deutschland? Ay, hindi. Ich wünsche mir, dass ich nächstes Jahr nach Deutschland fliegen No. kann. Yeah. Okay. Viel Glück. Bravo sa recitation. Okay. So machen wir die Übungen. Wünsche, schreiben Sie Sätze. Okay. Okay, so Nummer 2. Ich hätte gerne eine schöne Wohnung. schöne Wohnung. Okay. Nummer 3. Okay. Nummer 3. Ich möchte gerne viele Reisen machen. Viele Reisen machen. Nummer 4. Wir wünschen uns noch ein Kind. Noch ein Kind. Okay, next. Nummer 5. Mein Wunsch ist, dass ich bald eine Arbeit finde. Ich finde bald ein. Ich bald eine Tama ba? finde. So here, das Nebensätze am Ende ist conjugative verb. Okay, next step. Nummer 6. Ich wünsche mir dass meine Eltern gesund bin. Sind. Eltern Sind. Sa plural. Yung enter na po. next. Nummer 7. Möchte gerne ein neues Auto kaufen. Okay, next step. Nummer 8. Meine Tochter hätte gerne eine neue Hose. Meine Tochter hätte gerne eine neue Hose. Ano nga po ulit, Frau, yung gesund? Healthy. Gesund. I wish me that my parents will be healthy. Okay. Madalas mo yan maki-encounter. Sige, soon. Gesundheit. Ganun. Pag umachi ka, Gesundheit. Sa mga nurses, madalas namin yun ma-encounter. Gesundheit. Okay. This here. Okay, so this is die Wörter und merken Sie sich. Schreibweise schreiben Sie die Wörter in eine Tabelle. Okay, iano lang natin to. Früh, was bedeutet früh? F. Tama ba yun? Sa F? No, was bedeutet früh? What the meaning? Early. Early.
Vielleicht is maybe. Maybe. Fußballverein. Football, alam ko, yung Verein Club. Oh, The football. football club. Positiv gleich viel, Farben, alam niyo, vergessen, alam niyo, Vortrag. Ano yan? Na-encounter ko na yan. Ang tawag ba dito? Vortrag. Parang, ano, yung susulatan? Ano ba yan? Vertrag yun. Vertrag. Vortrag, hindi ko na alam. Vor is before. Trag is, Vortrag is lecture. so yan ay lecture. Oo. Lecture or recitation. Für, Mathe, finde, vor. Okay. Through, F oder V? F, F. Vielleicht. F, F. Parang Fußballverein. F. Parang Positiv. wow. wow, Positiv. V. Ay. Positive. Eh di, F. Positiv. Positive. Yeah, pwede rin. Wala ba siya proud na ano? Tape? Yung recording? Wala. Pero ito, tignan natin to. Hören Sie das Diktat und ergänzen Sie die Wörter. 49. Richtig schreiben. 1. Dieser Brief ist sehr positiv. Vielleicht bekommst du viel Geld. 2. Mein Vater liebt die Farben von seinem Fußballverein. Er findet sie toll. 3. Ich komme früh. Ich muss für den Vortrag noch etwas machen. 4. Vor 4 Jahren ist viel passiert. Das habe ich nicht vergessen. Okay. Nummer 1. Okay, Nummer 1 ist Dieser Brief ist sehr positiv. Vielleicht, vielleicht, vielleicht vielleicht bekommst du viel Geld. Nummer 2. Mein Vater liebt, Vater. ja, Vater, Mein Vater mein Vater liebt die Farben von seinem Fußballverein. Fußball 4-1, sabi niya, 4-1. Finden sie toll. Erfindet. Ay, oo nga. Mali. Kinopya ko yung nandun. Findet sie. Ich komme früh. Ich komme früh. Ich muss für den Vortrag noch
Noch etwas machen. Mhm. Next. Voor vier Jaren 4 jaren is weer ist viel passiert. Das passiert, habe ich nicht vergessen. vergessen. Basta yung V, yung V, Frau, ang pronunciation yun nila is parang pag nagiging F. Mm. Okay, so sehr früh ist F, früh, vielleicht ist V, vielleicht. Fußballverein ist F. Positiv ist V. Und dann 4 ist V. Viel, V, Farben. Wow. Ay, F pala. Vergessen, F. Ay, V. V. Vortrag, Wow. V. Für ist F. Vater ist V. Finden ist F. F. Und dann vor ist V. Pero yung sa niya, Frau, F. F lahat. Welche? Mm. Ano niya, no? Si V kasi V. Si Fußballverein ist, kann man V oder F? Yung gitna, yung Verein Verein is V. Pero parang same lang din sila. Same pronunciation kasi F lang yung start. Okay, good. Das noch, geht es noch nice. Okay. So, bevor wir im Lektion 8 beginnen, machen wir zuerst, was wir gestern gelernt haben. Temporale Nebensätze mit wenn und als. Hindi natin nagawa ito eh. Kahapon. Okay. So, es ist schon klar. Wenn ist, pen, wenn, wie oft benutzen wir wenn? Wenn wir wenn benutzen im Sätze, was kommt immer? Mm. yeah, If. with immer siya. Ano yan? Of, Ano siya? so, oder? Keyword. Benutzen many times. Ja, mehrmals. Aber als ist Once. once oder einmal passiert. Once happened. Once. Yan isa. So, schreiben Sie Sätze mit wenn und als. Ich schreibe das nicht mehr, aber könnt ihr bitte lesen und korrigieren die Sätze. Mm. Wir möchten Nummer 2 anfangen. Na tayo. Ich möchte. Sige, bro. Mm. Teka, Frau, i-recall lang namin kasi nawala. Ang ano natin, ang sentence structure, subject, plus Ja, als, verb. wenn. So, pag Pag nebensatse na yan eh, di ba? O, di, ven. Ay, pag nauna, yung una, nebensat. So, when, plus, subject, plus, time, plus,
So, Conjugated verb. subject plus time plus conjugatis verb, comma, conjugatis verb, Subject. subject plus time plus object plus Yes, conjugated verb. dito nakalimutan natin si object. Kung may object pa kayo dito. Ay, oo, may object dun sa ano. Conjugatis verb. Pero kung mayroon pa kayo infinitive, nandyan si infinitive. Okay? Ah, sige. So, ganito gagawin namin sa baba. Okay. Okay. So, I should write this. Okay, now maths 5. That's what. Then ish. Ay, hindi. When si Habeside. Then When see si when seit haben. seit haben. Huh? Ay, Hindi. Verb na ulit. Möchte Mochte. Ah, okay. Mochte si ich möchte ich ish. Ay, gerne su einen Kaffee. Nummer 3. ano yun, Frau, number 2. If I have time, I must, I like I to invite like to invite for Ako. coffee. ah, When When wir, tama ba? When When- alles when Alice. ah, Kasi Alice is subject na yan, di ba, Frau? People yan eh. when alles fertig fertig British ist, ist, wenn is alles fertig ist, können wir können on nach Hause gehen. also gehen. Genau. okay. So, if Nummer 4. is Wenn das Auto kaputt ist, wenn das Auto kaputt ist, musste, musst du musst du es schnell in die Werkstatt bringen. das. So, Nummer 5. Nummer 5. Als gekommen So, als gekommt, na, Ay. na, als gekommen ist, ist, als gekommen ist, sie hat ist, ay, als gekommen Dapat verb ulit, di ba? hat sie sofort sofort den Raum verlassen. verlassen. Okay. Nächste 6. Als neue Stelle, Als sie als sie neue Stelle, die neue eine neue Stelle bekommen, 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 okay. Bekommen hat, asan na yun, teka, hat gemacht,
So, teka muna. Hat sie mit ihren Freunden eine Party gemacht. Nummer 7. Als letzte Woche den Unfall hat- Hat. hatte, musste das Auto in die das Das Auto in die Werkstatt gebracht werden. gebracht. Musste das Auto gebracht Werden. Ja, es ist 8. Als wir Urlaub hatten, hat es die ganze Zeit geregnet. Net. No. Okay, good. Okay, next. So ergänzen Sie wenn oder als. Nummer 1. Simultanheit will sie shoppen. Wenn sie morgen Zeit hat, will sie shoppen gehen. Step 2. Als. So als Was yesterday. hat die Wohnung aufgeräumt. Nummer 3. Als. Wirklich? Blank, I blank, I go, Week. Next. I come next week to Madrid. I visit you. Let's see. Since or if. Parang ganun, ibig sabihin, when or not. Is it if I go to If I go Madrid next week, I'll visit I you. visit you. So I do, so, when. okay, number 4. Ich letzte Woche in Madrid war. When. Ay, teka. Last week in Madrid. Als. Kasi last week na. Als ich letzte Woche, if I am in Madrid, Because I was last week in Madrid, okay. so a great football game. Next. Nummer 5. Das ist der letzte hier. Als. Pag may inner, then. Jetzt. Wenn jetzt in der Stadt spazieren geht, tritt immer Bekannte. Ano ba yun? So, then. Wenn. If I came 1 hour ago at home, or if Come is past tense ng come. Comment. Yan ang comment. Tapos na po yan. Bali, als na.
Yeah, so als. Einmal passiert lang siya. Once lang siyang Okay, next. Eto, wenn. Wenn ich nachts Woche nach Hause kam, bin ich allein und muss selbst kochen. Next week. Okay. So parang dito. If and when. Pwede rin siyang if. So if zum Beispiel Nummer 1. So if she has time tomorrow, she wants to go shopping. Nummer 2. If when When? had time yesterday, she tidy up the apartment. Dito sa dry, if I come to Madrid next week, come to Madrid next week, I will visit you. Number 4, when I was in Madrid last week, I saw a great football match. And then number 5, when he came to our city last year, he didn't know anyone. Then 6, when he goes for a walk in the city now, he always meets acquaintances or kakilala. Meet. Then 7, when I came home an hour ago, Marlene had already cooked a meal. And then here, when I come home next week, I will be alone and will have to cook for myself. Okay. Next day. Okay, Gegenwart oder Vergangenheit? Vergangenheit. Was bedeutet nochmal Gegenwart? Present. Present. Vergangenheit ist Pretérito. nakaraan. Okay, ich freue mich. Ich freue mich. I look forward. I look forward. Parang mas tama lang yung Okay, ano muna natin. Dito. Parang, ayan. Tama yung hula. Gestern hatte ich gerade einen Kaffee gekocht. Yesterday. Seaside haben. Pwede ba yun? Then, Yesterday, I straight. yesterday. Ano ba yung number, yung letter A, Frau? Ano yung plötzlich is an adverb name. And the two klinget. Tour is pinto. suddenly the door ring. Suddenly. Ayun, baka yun ang sagot. Okay, comments dito. Bitte vorbei. Come pass by of Sie Zeit haben. Ich bin nach Deutschland gekommen. Is nangyari at Okay. Pero saan lalagay yung when o the als din? Dun sa sa gitna. Nummer 1, es ist wenn oder als. Ich freue mich.
Sit. als du Ich freue mich Teka, I look forward to if. if in when. vacation. So here is when. When I tapos Yesterday, das ist alles. Gestern hatte ich gerade einen Kaffee gekocht, als es. Kommen Sie doch bitte vorbei, wenn you have time. ich bin nach Deutschland gekommen, als ich 10 Jahre alt war. Okay, so wenn Gegenwart benutzen wir When und dann Vergangenheit als. So pag present, when. When. Pag past tense, pag Als. past na, as. Okay. Einmaliges oder wiederkehrendes Ereignis. Oh my goodness. Einmaliges pa? Einmalig once. Once or Und dann twice? wiederkehrendes. So like Again, happen Again? Oh, kasi there is again. Yeah. Okay, machen wir hier. Ergänzen Sie wenn oder als? Teka, Farao. Kailan kinagamit ang when? Pag sa once, di ba? Ay, Is one as ang once. and is Pag, again. When. das als kasi tapos na last week. Als in den letzten Wochen. Schau mal hier, wir haben jedes Mal, Every. all the time, every. All the time. Jedes. So mayroon tayo pag jedes Mal, immer, ganun, off. So when ang ginagamit natin. So, pag nakita namin to, then, yung mga, ano na yan, keywords na yan. Idesmal, imer, and off. Okay. Then ka. Jedes Mal. So Then, then let's invoke when my handy rings last week, well, isidesmal, like, nanervous daw siya. Every time. all the time. All that I get nervous. Okay. Other is let's inside. Wenn yan, wenn mein Handy nachmittags hat, war es das okay. So sabi niya din, aber es am letzten Freitag war es so weit. So, but it wasn't until last Friday that it happened. Blank, my phone rang in the afternoon. It was actually Sophie. Is it as or a if? As or a if? Pag-past, als. Ay, oo nga, pag-past, als. Pag-present, when. O kaya mo, when. When my handy Once free. lang siya ng ay maligas lang siya. Is Ay,
Ay mali is. So, di als naman siya. Nakaka- So, Nummer blank gestern um 7:30 Uhr zur Arbeit kam, waren alle Kollegen schon da. als. Normalerweise blank ihr um 8 Uhr, um 8 gekommen ist, war noch keiner da. When. So, wenn. Lang meine Schwester in die Schule kam, wollte ich auch unbedingt in die Schule gehen. When. Nice. I would like if to. So came to school. I I also would like to go. if yan. Als. Kasi kapatid na yung Schwester. Aber ich Aber war erst 4 und musste noch in den Kindergarten. Jeden Tag, Then, then kasi yan. every day. lang ich mich zum ersten Mal, Then, mein ersten Mal, once lang, once als. so als. Dann hier Stelle gewechselt und habe mich daran gewöhnt und war nur ein bisschen nervös, lang ich mich vorgestellt habe. In den What's habe ich what's Burgester? Then. Haben Stelle. Als. the Last last year. I häufiger is like frequently. I frequently change jobs and have a little nervous. But parang I got used to it, given. So, repetition po siya. A little nervous. So sabi niya, I get used to, parang vorgestellt is to introduce, presented to introduce. Pero Then, häufiger is frequently. Pati then siya kasi Then, is. I get used to it frequently when I presented or when I introduce myself. Parang ganun. Okay. Okay, here. Polizei Bezug ergänzen Sie wenn oder als. So, kannst du police visit. I got read. Wie geht es dir? Mir geht es jetzt wieder gut. Aber in der letzten Woche ist etwas passiert, was ich dir unbedingt erzählen muss. Stell dir vor, als ich am letzten Donnerstag zur Arbeit gehen wollte, stand plötzlich die Polizei vor der Tür. Ich habe erst gedacht, dass sie zu den Nachbarn wollte. Die sind ein bisschen komisch und ich war nicht überrascht, dass sie Probleme mit der Polizei haben.
Aber sie haben bei mir geklingelt. Hm. Wenn ich die Tür öffne, galten sie nach Anmeer. When oder as I open the door or fragten sie nach Ananias. They asked At the name Ananias. So als hier. die Nachbarn seien natürlich alle aus den Fenstern. Immer all. Ay, immer wenn. Okay. So Ima What happened? always always when something is happen or something happen. May email. Email lang. Es war mir furchtbar peinlich. Du weißt ja, Mhm. No. wenn When if I stand In the middle of the Sure mismo. ich Ano yung, sagte, ano yung volt, bro? I feel mich fully. fall Not- not well. mich nicht weiß ja, mit der Bestihe fühle ich nicht. I don't feel well. Parang ganun. I don't feel well. I said, Ich sagte, dass ich animiert bin und fragte, was ist los. Sie waren sehr höflich und erklärten mir, dass von meinem Internetanschluss aus illegale Downloads gemacht werden. Oo, alam niyo ba yan na pag nag-download kayo doon ng ano? ay, oo, nabasa ko nga narinig ko nga yan kay German Brown. Oo. Pag nagda-download ka ng mga pwede kang mapenal, mapagbayad. Or kahit yung mga bisita niyo. Oo, Kaya ingat. ingat. Oo. Mahal pa naman yan. Mahal pa naman daw yan, mga 1,000 euros. Okay. Das von meinem Internetschluss aus illegale Downloads gemacht wurden. Lang ich das gehört habe, musste ich sofort an Hannes denken. Gehört, belongs. Belong. Wenn Parang als yan. Als is das. Isa lang siya sinabi sa kanya. So Als as I heard that, I have to think immediately to Hannes. Mit seinen 12 Jahren surft er ziemlich viel im Internet. Immer, klar, Wenn. immer wenn ich ihn gefragt habe. Okay, aber blank, die Polizei und ich mit ihm gesprochen haben, Then pa rin. Ay. but as the police As. tapos na. As. Als As a child, explain that. is That's the toy. Ano daw, Frau? Hinuli sila ng polis. Ha? Ano daw sabi Na, ng in-explain niya na ano ba yan? Doon sa banda,
Ay, hindi, sige, Prao, ano mo, explain mo from the past. police and I spoke with him. He said that he had tried a lot and also on an illegal website. And he also go to an illegal website. Oh yeah. Yeah. That will be expensive for me, sabi niya. Mahal nga. Kasi, pero paano kaya yan nila nadidetect? Na nada-download yun sa lugar mo? I think dun sa Wi-Fi. Pag sa Wi-Fi. Ano ko nga yan, na-encounter ko